Also, 1, 2, 3. Es klappert die Mühle am Aschenbach, klipp, klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach, klipp, klapp. Der Mann das Kreuz und den kräftigen Bauch. Und haben wir dieses, so hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Laut. Laut. Klipp, klapp. Der Mann ist von und vom Mähen zum Fein. Klipp, klapp. Laut, laut. Der immer uns Kindern besonders gut schmeckt. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Klappert die Mühle am Aschenbach. Klipp, klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach. Klipp, klapp. Er mahlet das Kraut und den kräftigen Brot. Und haben wir dieses, so hat's keine Not. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Perfekt, okay, danke. So, jetzt nehmen wir noch